so ist die Straße da zum Marschieren. Zum Marschieren um die weite Welt ohne Geld. Und was brauchst du, Hand aufs Herz, zum Marschieren? Einen Kumpel, der sich zu dir gesellt. Bin schon da von den Bergeshöhen, kann man Städtchen sehen. Ja. Und den grünen Tal, rauschter Wasserfall. So ist die Straße da zum Marschieren. Zum Marschieren um die weite, weite Welt. Jetzt ist mir heiß geworden. Lieber Heinz Röhmann, ja. dass ich mit Ihnen zusammen auf einer Bühne marschieren würde, das hätte ich mir auch nicht gedacht. Marschieren möchte ich aber gar nicht so gerne. Ich möchte gerne mit Ihnen singen. Ja. Singen? Nein, also, ich muss Ihnen das sagen, meine Damen und Herren, wirklich. Und wir haben jetzt Millionen Zuschauer vor den Fernsehschirmen. Und die kann ich als Zeugen aufrufen. Ich glaube, ich bin einer der größten Heinz Röhmann-Fans, die es überhaupt gibt. Ja. Nein, wirklich. Ja? Ich schaue mich so skeptisch an. Ich habe alle Ihre Filme gesehen. Was heißt einmal? Ich habe sie x-mal gesehen. Und ganze Szenen kann ich auswendig. Ganze Filme kann ich, also die Feuerzange im Bulli. Ich glaube, da könnte ich sämtliche Professoren spielen. Naja, sagen Sie doch mal etwas. Was? Sie sind also der Neue? Ja. Wie heißen Sie? Pfeiffer. So, Pfeiffer. Wie schreiben Sie sich denn? Mit einem F oder mit zwei F? Mit drei F. Ein eins vor dem Ei, zwei hinter dem Ei, bitte. Sie sind ein pflegehafter Schöder, ein Feld des sättlichen Reife. Das wollen wir hoffen. Nein, wirklich, Sie können mich testen. Ich weiß sogar, was Sie angezogen, was Sie anhatten, die ganzen Kostüme. Zum Beispiel? Zum Beispiel der Mann, der Sherlock Holmes war. Ach so, ja. Ich sehe noch Albers in der Wanne, dabei sich einzuseifen und sie im Badewandel lauter Karos Erdumstreifen. Das Wasser dampfte und sie sangen mit fröhlichem Gesicht. Auf in den Dampfton. Na, das war es nicht. Das Lied begann mit Ja. Ist ja doll. Und zwar, es war kein Ja, es war ein Jawohl. Jawohl, jawohl, meine Herren, so haben wir es gern, denn von heute an gehört uns die Welt. Jawohl, meine Herren, man folgt selbst her und tut, was uns gefällt. Und wer uns stört, ist, eh er's noch begreift, längst von uns schon eingeseift. Jawohl, meine Herren, darauf können Sie schwören. Jawohl, jawohl, jawohl. Dann 5 Millionen suchen einen Erben. Sie im Zylinder. Nee, im Strohhut. Na egal, der stand ihnen so gut. Man sah sie um die schönsten Frauen werben. Mit einer Glut. Na, ist schon gut. Und einem Lied. Man sieht, er versteht es wirklich, einen zu beschwatzen. Na schön, dann wollen wir mal den alten Charme zusammenkratzen. Also auf persönlichen Wunsch von Herrn Alexander breche ich jetzt. Bitte? Unterbrechen Sie mich doch nicht. Was brechen Sie denn? Dumme Frage. Ich breche die Herzen der stolzesten Frauen, weil ich so stürmisch und so leidenschaftlich bin. Ihr braucht nur eine ins Auge zu schauen. Und schon ist sie hin. Isse. Wie bitte? Isse, nicht ist sie. Ich denke, Sie können mich so gut nachmachen, also los nochmal. Und schon sehen. Na also.
hab bei Frauen so schrecklich viel Glück. Das ist kein Wunder, denn mein Sternbild ist der Stier. Mein Blut ist Lava und das ist mein Trick. Das liebt man an mir. Das ist toll, das ist toll. Also, wirklich, toll, toll. Und der Schlusston, der war ja wirklich, also, ich muss sagen, Sie haben viel gelernt beim Hermann Prey. Ja, habe ich auch. Dann sah ich Sie im Paradies. Na nur als Adam. Nein, im Paradies der Junggesellen. Lang ist's her. Und mit fröhlichem Geschmetter sangen sie bei Brausewetter und sie eine Marschmelodie. Ich weiß nicht recht, was würden sie dazu sagen, wenn ich sie bitte, die noch einmal vorzutragen. Ganz einfach, das kann doch einen Römer nicht erschüttern. Keine Angst, lieber Freund. Ich brachte andere Seele schon zum Zittern. Keine Angst, lieber Freund. Und wenn der Saal jetzt hier erbebt und die Welt sich aus den Angeln, das kann doch einen Seemann nicht erschüttern. Keine Angst, Rosmarie. Ich kann Ihnen sagen, Herr Hümer, lieber Heinz, Sie haben uns wirklich schon erschüttert. Die vielen Jahre, die Sie für uns da waren und da sind. Einmal die Lachmuskeln und dann wieder das Herz mit Ihren großen menschlichen Rollen. Und ich habe da vor ein paar Tagen ein Chanson von Ihnen gehört und... Ja? Ja, soll ich? Sie sollen... Als Kind, da hat er schon getanzt auf dem Seil. Hoppla hopp, hoppla hopp, hoppla hopp. Er ist geritten auf dem Pony wie ein Pfeil. Hoppla hopp, hoppla hopp, hoppla hopp. Er wollte alle Menschen immer lachen machen. Doch machte er selber ein trauriges Gesicht. Und er konnte auch die komischsten Sachen machen. Aber selber gelacht hat er nicht. Der Clown war immer lustig anzuschauen. Doch kein ließ der Clown in sein Herz hineinschauen. Dann trieb ihn das Leben hinaus in die Welt. Hoppla hopp, hoppla hopp, hoppla hopp. Das Zuhause, seine Heimat, das war das Zirkuszelt. Hoppla hopp, hoppla hopp. Hoppla hopp. Er stand im Scheinwerferlicht und das Publikum lachte. Er lebte von Flitter, von Glanz und Applaus.
Doch je schneller er die große Karriere machte, umso einsamer sah es in ihm aus. Der Clown war immer lustig anzuschauen. Doch keinen ließ der Clown in sein Herz hineinschauen. Er wurde alt und dann ging's nicht mehr so. Hoppla hopp, hoppla hopp, hoppla hopp. Seine Füße wurden kalt und er fror im Trikot. Hoppla hopp, hoppla hopp, hoppla hopp. Und hinter ihm liegt nun ein langes Leben. Bald wird sie verstummt sein, die Zirkusmelodie. Er hat Millionen das Lachen gegeben, doch selber gelacht hat er nie. Der Clown war immer lustig anzuschauen, doch keinen ließ der Clown in sein Herz hineinschauen.